komm nicht an den Stern dran. Ich komm nicht an den Stern dran fest! Ich quitte das Game! Fuck you, Mario! Vor längerer Zeit träumte mir, dass B mich auf die Stirn geküsst hat. Ich fühle heute noch seinen kleinen Bart. Ach so. Deine Gedanken aus der Gosse. Was für eine Gosse? Sage mal. Ich wollte doch nur wissen, was sie meint. Schlimm mit euch. Ich mach dich fertig, verdammt! Das wollte ich nicht. Wie lasse ich die los? Das Ende! Ich wollte die loslassen. Ich wollte mit dir reden. Ich schwöre euch, ich mache das nicht, wenn ich jemanden kennenlerne. Moin, mein Name ist TobiDev oder auch Tobi und ihr wollt neue StreamerInnen auch so liebevoll kennenlernen wie unsere Fischi gerade? Dann geht doch einmal in den Voting-Bereich auf clipfarmgermany.de. Dort könnt ihr nicht nur neue StreamerInnen kennenlernen, sondern ihr könnt mit euren Likes und Dislikes auch aktiv an der nächsten Folge mitwirken. Ihr könnt auf der Seite nicht nur voten, sondern ihr könnt außerdem jederzeit Clips von StreamerInnen eurer Wahl einreichen. Vorausgesetzt natürlich, die StreamerInnen haben bei uns einen Account und die Lizenzvereinbarung akzeptiert. Öffnet dafür einfach einen Clip eurer Wahl, klickt auf Teilen, Link kopieren, geht auf unsere Seite, fügt den Link ein, wählt eine Kategorie aus, hier in dem Fall zum Beispiel Fail, schreibt einen Kommentar, akzeptiert die AGB und könnt einfach einreichen. Ich hab noch was Besseres, warte. Das nehme ich. 5 Liter Frost. Wo ist unser Freund? Da ist 5 Liter Frost. Wer das nicht checkt, so, der checkt nicht. Aber wer checkt, der checkt. Ich grüße dich. Ein Programmer live. Was heißt denn das? Ein Pro-Gamer. Ach so. Ein Programmer. Ich hab gedacht, einer, der programmiert. Richtiger Hacker. Ja. Das ist schon frech. Was soll das denn? Er hat Furz gemacht, während die Sport gemacht haben. Leute, Achselschweiß ist gerade wirklich real. Und ich will es euch nicht verübeln und euch nichts vorenthalten, aber ich glaube, der Rücken- und Arschschweiß passt gerade auch. Falls ihr euch über den Geruch wundert, so riecht menschliche Angst. Der Geruch fehlt mir. Ja, das ist menschliche Angst, eindeutig. Welches Level hast du, Lilly? Ich bin schon Level 12. Krass. Und Wow. wie viel Charakter? Der zweite nur? Nur der zweite. Da Was geht noch mehr. fragst du das so, Edo? Welcher Level bist du denn? Ich bin 41. Okay, ich meinte im Game. Wir alle mögen Lilly. Moment, ich muss noch was testen. Das geht! Warum kriege ich da kein Achievement? Das eine Rad hängt rechts runter. Ja, das ist ganz normal. Oh mein Gott! Für eine Sekunde nicht hingeguckt und dann ist das Kind wieder weg. Unser Image? Mäuschen, pass mal auf hier. Ich baue alles, ich bezahle alles, ich angle die scheiß Fische tot. Du machst gar nichts. Du sitzt am scheiß Rechner, überlegst, wie du die nächsten 100.000 Sternis machen kannst und ich sitze hier rum, muss Arbeit scheffeln. Haben wir unser Image schon aufgewertet? Ich glaub's hackt. Oh, hier möchte ich eigentlich bleiben. Fahr doch einfach hier die Straße entlang. Was machst du denn? Ja. Welcher Karte sind wir? Oh mein Gott. Was hast du denn jetzt gemacht? Ich weiß es nicht. Oh mein Gott. Lass die Frau bitte nie wieder Auto fahren. Die hat das Auto verwackt. Also hier ist noch so ein Geschützturm. Kann ihr mal jemand kaputt machen? Ja, mach ich. Was? Ich mach. Chillt doch. Super. Au. Oh, oder auch nicht. Hat mich durch den Eisberg weggeschossen. Das war ja Comedy. Gold. Ich mach das jetzt. Aber ich kann nicht hingucken. Bonnie! Oh mein Gott, ich muss...
Packung Zigaretten. Wie beim letzten Mal. Schon gut. Ja. Oralzäpfchen für Arschgesichter. Mein Vater wurde meine Mutter und hat riesige Titten. Operation knusprige Spermien. Der Gummipimmel des 200-jährigen Opas. Salzige Muschis. Die geile Großmutter will die Bohne. Jesus der Postbote. Das sind alles Spiegel-Bestseller. Hilfe! Hilfe! Offense! Hilfe! Aua! Ach, das schaffst du schon. Der Ureinwohner hat mich hochgekickt, obwohl er am Boden lag. Lass jetzt bloß keinen fahren. Halt noch inne. Danke dafür. Lilly, ich bin die Polizei. Ich kann dir helfen und dich in Sicherheit bringen. Wir müssen nur irgendwie vom Schulgelände herunterkommen. Der beste Weg ist wahrscheinlich, den Spuren deiner Freundin Edna zu folgen. Aber erst einmal wollte ich ja deine Fragen beantworten. Also? Das ist Thors. Keine Fragen? Oh mein Gott, seid ihr süß. Oh mein Gott, ihr seid so süß. Böse Chief, du Pisser. Du Monster! Nein, das war keine Absicht! Ich habe aus Versehen auf den Knopf gedrückt und dann habe ich den Kleinen umgebracht, okay? Das war keine Absicht. Guck mal, wie süß der ist! Vom Fressen süß! Ich will... Schatz! Wir müssen halt nur aufpassen, bis ein Ninjas kommt. Da müssen wir mit Gronk rein. Mit Gronk. Liebe Grüße hier an Gronk. Mit Gronk müssen wir rein. Chat, da kommt eins. Chat, aufpassen. Seid ihr echt? Ja. Wenn man zwei Zahlen miteinander... Heiko, ganz kurz, bevor du weiterredest, wenn du noch ein bisschen mehr Mathematik machst, drücke ich ab. Und beide Zahlen mal zwei, dann ist gewährt, dass ich das... Es tut mir leid, Heiko. Ich hab dich gewarnt. Guck mal. Ja, ein kleines Stück Kuchen. Ich wollte doch nur, dass sie meinen Kuchen isst. Siehst du? Und deswegen ist es wichtig, das Geile muss der Spieler machen. Ja, toll. Ich habe Lara umgebracht, weil ich falsche Richtung gedrückt habe. Noch nicht über Fuhle hinweg, ne? Das hat mich jetzt ganz tief getroffen. Fuhle! Die Mods müssen Ich entschuldige mich dafür, dass ich nachgefragt habe und dass meine Mods sehr sensibel sind. Ich entschuldige mich dafür. Quatsch, alles gut. Ich nehme deine Entschuldigung an. Umarmt euch, los, umarmt euch, los. Wo bist du, euch. Oh, falsches Ding. Okay, jetzt bin ich aber auch ein bisschen verunsichert, Herr Admiral. Frau Admiralin. Ja, bitte? Das war der schlimmste Knock-Knock-Joke, den ich jemals in einem Game abbekommen habe. Oh, du Schwein! Super. Ja, schönen Dank. Schönen Dank. Sag mal, also ist das deren Ernst eigentlich? Ja. Ivan? Ist jemand gerade in den Abgrund gestürzt? What the fuck? Gehört ihr zu den Leuten, die Homer Simpson zeichnen können? Ja, ich hab den geübt. Damals in der Schule. Auge, Nase, dann hier das Kinn. Dann mache ich hier den Mund. Einmal so
Einmal so, einmal so, einmal so und so. Zip, zip. Dann kommt hier ein M und dann kommt hier quasi der Kragen. Das ist euer Homer. Ja, weil er erstens ein Zombie-Teil dabei hatte. Alleine das ist ein Merkmal dafür, dass jemand infiziert sein muss, weil die Zeit... Oh. Dann machen wir mal auf zu. Sagen Sie mal, warum... Ich hab dich total verklumpt. Ich glaube auch. Warte, da kommt nichts. Das ist Steinzucker. Dieser Wolf im Schafsbett braucht ganz klar ein Wolfsgeheul. Oh mein Gott. Ich muss ein richtiger Alpha-Wolf werden jetzt. Scheiße, Bro. Okay, Wolfsgeheul. Was zum Fick machen meine Nachbarn da oben? Das klang so, als wäre hier gerade so ein Wookie gespawnt. What the fuck? Ich habe aus Versehen zuerst einen traurigen Wolf gemacht. Well, hello there, honey, my name is Betsy. Gott, ist das bescheuert. Well, hello there, honey, my name is Betsy. Du Arschloch! Ich habe auf Versehen mein Avira aufgemacht. Was stehst du denn da wie der letzte Creep, ey, mit deinem unsichtbaren Handylicht? Was sind das denn hier für Portal? Okay. Okay. Ich würde gern wieder zurück. Was zum? Was? Wieso? Ich bin in der Lava gelandet. Ich konzentriere mich jetzt wieder. Das ist absolut machbar. Das haben früher Kinder gespielt. Wenn Kinder das schaffen, dann schaffe ich das auch. Bitch! Oha, Pressi, der olle Flexer. Nein, au. So viel dazu. So viel geflext. So, letzten 10 Sekunden. 3, 2, 1, runter von dem Kahn. Da war ich wohl zu greedy. Nee, so schnell nicht, glaube ich. Racing. Bruder! Lurk doch nicht so um die Ecke! Was ist denn mit dir? Wirklich? Ich werde jetzt immer die Waffe behalten, bis die Leute hier sind und stehen. Du hast nicht. Die hat angefangen! Jetzt kommt gleich eine Schwarm Fische. Oh mein Gott! Weißt du, ich spiele Horror-Games, die wirklich versuchen, gruselig zu sein. Aber ich schrei von einem verfickten Sushi-Mann! Und nachdem ich eine Aufgabe gelöst habe, das war so eine Art Simon Says, habe ich das hier gemacht. Yeah, ich bin ein Musical-Talent hier, Prodigy. Wann ist mein Plattenvertrag? Ja, besser. Riech mal. Wesentlich besser. Die riecht so mehr erdiger. Ja, ja. Mann, verschwende nicht. Ich möchte da noch meine Hand. Nein, riech doch aus dem Ding raus. Ich kann doch daraus riechen. Nein, mach rein. Mann, Felix! Mach ruhig weiter damit. Und probier's mal. Mit Gemütlichkeit, mit Ruhe und Gemütlichkeit. Und wenn du stets gemütlich bist und etwas appetitlich ist, dann nimm mich nicht bitte, ich schmecke nicht. Was ist oft? So let's raise the stakes, shall we? So from Ach here so, on nur out, Feeds. if something only kills you, Oh, consider yourself ich bin so lucky. dumm. Kann dir wohl nicht sein, ich wurde von einem scheiß Drucker gejumpscared. Das ist ja peinlich ohne Ende. Oder nee, warte, der ist tot.
Warum konnte ich den nicht beschießen? Wortlos! Ja, so geht natürlich auch. Oh mein Gott. Wie gemein... Ja, okay. Tschüss. Nee. Nein, ich habe nochmal geskippt. Nein, ich drück... Wo bin ich denn? Hallo? Ich drück hier Knöpfe. Kuckuck. Mann. Ich wollte den hier machen. Kann es sein, dass du dumm bist oder sowas? Oh. Meine Kopfhörer sind gerade ausgegangen. Ah, die haben auch die... Oh, upsie. Der Controller ist gerade auf das Teeglas draufgefallen. Ist kaputt gegangen. Jetzt habe ich keine Teegläser mehr. Hier passiert doch schon wieder irgendwas. Verdammte Scheiße! Scheiße! Oh, ich kann nicht mehr reden. Ich hasse Spinnen. I am the prophet with the answers you seek. Time, I've unlocked it. I see past and future running free. There is a world where I help you get home. But that's not a world I know. What? I see a soft past romance. I see the sacrifice of men. I see portrayals of betrayal and a brother's final stand. I see you on the brink of death. I see you draw your final breath. I see a man who gets to make it home alive. But it's no longer you. Wer von euch war das schlauste Spermium? Ah, da, du bist... Der war der Schlauste. Nein, der war doch nicht der Schlauste. Ich treff nicht. Der ganze Boden nass. Mir ist mal das war ich nicht. Oh, fick dich ins Knie, kommt Nadel durch den Fernseher! Du spinnst! Oh, warum kommt die denn da durch? Hab ich mich verjagt, Alter. Ich kann... Aber... Hä? Ich liebe alles an diesem Spiel. Also... Dann sehen wir mal, was hinter der seltsamen Tür ist. Vor allem, hier ist ja noch nicht mal ein Wasserfall. Hier ist ja noch nicht mal ein... Na, doch, da ist ein Wasserfall. Ich nehme alles zurück, da ist ein Wasserfall. Könnte er sein, könnte aber... Ja, guck mal, Arnold, das beweist halt wieder, du brauchst einen neuen Monitor. Ich komme jetzt einfach zu ihm. Ja, du kommst jetzt nicht mehr zurück. Do you really think you can just leave like that? Er knallt mich gleich ab! Oh. Er hat noch einen geilen Spruch gebracht. Wir haben alles im Griff. Die Taste? Nicht die Taste. Nein! Ah! Scheiße! Alles gemein. Ich bin schon überfordert ohne Brille und dann krieg ich den Controller umgedreht. Warte, die Taste? Die Taste, okay. Chillt der? Oh, der hat ein Problem mit der Mülltrennung. Ja, das verstehe ich. Wo ist denn der... Habe ich den schon in die Quarantäne geschickt? Ah ja, habe ich schon. Na, du? Ja. Arschloch. Ist es der einzig wahre? Er ist einfach der Stiefenhund. Josh, Mensch. Das macht sich aber über den Schauspieler lustig. Wie gemein. Der kann ja nichts für, dass er... Also komm schon. Aber was ist das denn? Wieso sieht er aus? Was ist hier los? Describe what you see, Ink. Weil das wäre geil gewesen jetzt. Okay, was ist das? Fucking ugly Butterfly. Habt ihr das gesehen? Okay, auf geht's. Tomorrow will take it away. The fear of today, it will be gone. Ich war Song. Ja, Mann!
Oh mein Gott. Okay, es gibt jetzt jede Art, wie Kajo geschrieben wird. Kajo, Kajoi, Kaju, einmal. Nee, ist auch nicht richtig. Dann gibt's Kalle, es gibt Kalio. Es hat keiner richtig geschrieben. Einfach jeder hat es falsch geschrieben, lieb alles da dran. Ich umbringen. Ich hätte dich gerettet. Das hast du so verdient. The fucking fuck Salem! Oh Gott. Da steht nicht Gup! Scheiße, doch, ich habe das D falsch geschrieben. Na, Kleines, wer ist ein Gup-Girl? Die Renates von Facebook. Was sind denn Renates? Renate wird mir vorgeschlagen. Weiblicher. Ach, Renate. Es ist auch Renate gemeint. Ach so. Ach du Scheiße, das ist ja wirklich schlimm. Ich habe Telefonieren schon immer gehasst, bin ich ganz ehrlich. Ja, aber wie findest du dieses Telefonat gerade? Von einer Skala von 1 bis 10. 1 steht für was? Kann man machen. Und wofür steht 10? Super toll oder was? Ja, natürlich! Wenn du schon so anfängst von wegen, boah, telefonieren richtig scheiße, was willst du von mir? Da muss ich ja die Skala so entsprechend einstellen. Ja, 1. Oh, danke. Oh, Feuerchen. Mann, ich bin heißblütig. Ich bin keine Hexe. Ich überlebe das! Ich überlebe das! Oh, warte. Ist das jetzt nicht der Beweis, dass ich eine Hexe bin? Ja, vielleicht des Tages. Naja, oder so eine Art. Wie nennt man ein Rudel Wölfe? Na, wisst ihr das? Wolfgang! Okay, ich habe den Witz verkackt. Das sollte eigentlich Wolfgang heißen. Danke für die 10 Subbies. Du wirst nicht übertreiben. Dankeschön. Oh mein Gott. Oh mein Gott. Ich hab meinen Körper verloren. What the fuck? Was habe ich geklickt? Oh mein Gott, was habe ich gerade geklickt? Hilfe. Moment. Das ist mir ein bisschen peinlich. Ihr könnt ja durch mich durchsehen. Warte mal ganz kurz. Wer lutscht Buenos aus? Ich? Macht ihr das nicht? Also wenn ich einen Bueno hab, beiß ich immer diesen Keks ab, dann lecke ich die Bueno-Creme raus und esse dann den Keks. Nur mal gerade, weißt du? Montana weg. Ich mache jetzt aber gerade was anderes. Wie löst sich das nochmal? So, ne? Warum? Ich glaube, der Server hat einen Lag. Chat, ich muss nach Hause. Ich habe kein Geld. Meine Mama ruft mich. Es gibt Essen. Scheiße, der Server hat einen Lag. Chat, hilf mir. Mein Ping ist hoch. Sehr laggen, Leute. Guck mal. Ein bisschen hinsetzen. Das muss auch mal sein. Also, Ich bin Naira und ich habe ein Sticker-Problem. Wobei habe ich ein Sticker-Problem oder meine Community? Man weiß es nicht. What? Oh Gott, das war viel zu schnell. Aber der hier ist echt eine gute Idee gewesen. 15 Sekunden hierfür.